Zum 66. Mal heißt es in Kürze Alles Walzer. Der Opernball, der geht traditionsgemäß hier in der Wiener Staatsoper über die Bühne. Ein Ball mit sehr viel Geschichte, mit Stars, aber auch mit Skandalen. 1877, als das Haus hinter mir erst einige Jährchen auf dem Buckel hatte, haben Johann und der schöne Edi, nämlich Johann und Eduard Strauß, hier bei der Opernball-Soiree auch aufgespielt. Die Hofoper war das Ganze und Kaiser Franz Josef wollte, dass das Publikum nur zuhört, nicht aber im Dreivierteltakt mittanzt. Man hat Ausschreitungen befürchtet wie in Paris. Dennoch hat man hier getanzt und seither gab es zahlreiche Auflagen. Die Zeit damals noch schwarz-weiß. In der Ersten Republik wurde getanzt und das bis zum Jahr 1939. Als die Nationalsozialisten dann die Macht ergriffen haben, war Schluss. 1945 in den letzten Kriegstagen wurde dann zudem die Oper großteils auch zerstört und es hat bis 1956 gedauert, ehe dann Bundespräsident Körner wieder die Oper betreten konnte und der Opernball auch getanzt hat. Langsam haben wir uns dann auch der Farbe genähert, Farbkompositor Farbe an. Und seither gab es sehr schöne Roben zu bestaunen, aber seit 1992 auch Richard Lugner, der hat zahlreiche Gäste zur Wiener Staatsoper gebracht. Der ein oder andere Skandal war auch dabei, Grace Jones, die Sex in ihrer Loge gehabt haben soll, oder auch Paris Hilton, die etwas gelangweilt war vom Jahrmarkt der Eitelkeiten. Nichtsdestotrotz hat der Opernball viel erlebt, auch die ein oder andere Demonstration. 1987 wurde gegen Strauß demonstriert, nicht allerdings gegen Johann oder den schönen Edi Strauß, sondern gegen Franz Josef Strauß aus Bayern. Und 1989 ist so eine Opernball-Demo dann derart eskaliert, dass es über 60 Verletzte gegeben hat. Legendär auch der Auftritt von Hupsi Kram als Hitler verkleidet, damals ein Protest gegen Schwarz-Blau. Er wurde damals verhaftet und wir sind alle gespannt, was der Opernball in diesem Jahr für neue Skandale, aber auch für neue Stars bringen wird. Die Wiener Staatsoper, die freut sich auf einen hoffentlich schönen Opernball 2024.